Hallo, herzlich willkommen. Mein Name ist Henrik von der Firma POG. Ich bin dazu da, um euch heute mal kurz unsere neue Linie vorzustellen. Im Rennradbereich unsere dritte Linie, die Fondo-Linie. Jeder kennt Gran Fondo, die Rennen. Daraus haben wir eine Linie gemacht, die sich eben Fondo nennt. Wir spielen das ganze Thema eben mit vier Städten bzw. mit vier Ländern. Unter anderem Kuba, Napa Valley, New York und Rio de Janeiro. Was das ganze auf sich hat, zeigen wir euch jetzt direkt bei der Kollektion. Weiter geht's. Von der Geschichte machen wir direkt weiter mit den Trikots an sich. Wie gerade gesagt, jedes Trikot ist einem Land zugeordnet. Pink zum Beispiel, Rio de Janeiro. Auch hier wurde, wie bei unseren Sachen allgemein, auf Details geachtet. Das heißt, jedes Land bzw. jede Stadt bekommt nen eigenen Zipper. Hier ist es natürlich für Rio de Janeiro sprechend die Christo-Statue. New York, ganz klar der Big Apple. Napa Valley, bekannt für seine Weine, die Weinflasche. Und natürlich zu guter Letzt Kuba mit dem Stern. Wir werden mit zwei Trikots arbeiten. Einem Classic-Jersey und einem Light-Jersey. Für die etwas wärmeren Tage. Das Light-Jersey, wenn es kälter wird, ein bisschen was festeres zum Tragen. Das Classic-Jersey. Ja, natürlich, um die Kollektion abzurunden, gibt es eine passende Bib-Short in der Fondo-Serie, eine Windweste und natürlich noch ein Splash-Jacket, um eine richtig runde Geschichte zusammen zu bekommen. In diesem Sinne würde ich sagen, viel Spaß damit. Danke, dass ihr da wart. Ciao. Ciao.